Es ist wieder Kistenpackzeit. Denn wir müssen wieder auffüllen. Bis zum geht nicht mehr. Und jetzt überlegen wir nochmal, weil eins von diesen ganzen Sachen kommt heute noch mit in den Automaten, weil die Beefies leer sind, meine Freunde. Davon vielleicht auch was. Eventuell. Schauen wir mal. Oder vielleicht kommt ja eins von den beiden Sachen mit rein. Oder eine dieser wundervollen Dosen. Da und da. Das werdet ihr erst herausfinden, wenn ihr am Automaten wart und das abgecheckt habt.